Hello oder so und ja, Pokémon Legenden Arceus Part 14. Letztes Mal haben wir gegen Electroball gekämpft und jetzt können wir in das letzte Biom. Ja, das machen wir jetzt. Wunderschön. Weißes Frostland, okay. Schön, dass du hergeschafft hast. Dann können wir ja nun gemeinsam frieren. Du wirst es nicht glauben, aber das weiße Frostland hat nur äußerst selten Besucher. Eigentlich kommt nur Tao Huawanga ab und zu mit seinem Produktionstrupp hierher, um Materialien zu sammeln. Doch wo immer Pokémon sind, darf auch der Forschungstrip nicht weit sein. Actilas hält sich in dem weißen Kampffeld auf. Das liegt hier ganz schön ein Stück weiter. Deine Mission ist zweifellos ein gefährliches Vorhaben. Lass dich also gut von Perlandieren beraten und du wirst nicht Okay, ja, ich krieg das schon hin. Ich krieg das schon alleine hin. Lass mich doch einfach loslaufen. Was ist das für eine Gebäude? Sag mal, frierst du denn gar nicht? Sagt die Person, die hier... Ach so, nee, das war zu ihr gesagt. Okay, ich dachte, wir reden mit mir. Hä, was, mir ist eher zu warm. Außerdem wird es gleich noch viel, viel kälter. Warte mal ab. Sag langsam, wird mir eins klar, dass wir uns nie einig sind, hat rein gar nicht mit unseren Clans zu tun, sondern du mit dir und mir. Wir werden uns nie richtig verstehen, oder? Jedenfalls nicht, solange du und dein Clan eine falsche Gottheit verehrt. Das mag hart klingen, ist aber so. Das ehrwürdige Sinnoh hat den Raum erschaffen, nicht die Zeit, verstanden? Das ist eigentlich ehrwürdige Sinnoh ist eigentlich Arthas und hat eigentlich die Dialga und Palkia erschaffen und die haben dann Raum und Zeit erschaffen. Ja, ja, denk doch, was du willst. Wo müssen wir überhaupt hin? Zum meinem Meister natürlich. Es ist genau da, wo man ihn sonst immer findet. Da hinten in dem Hauslobby. Und das wäre wo? Du redest doch von Rennen, oder? Wo finden wir ihn? Das habe ich doch gesagt, wo es noch viel, viel kälter ist. Bei dem Eisblock. Wow. Du hast sie gehört, dann mal los. Ja, okay. Toll, lass uns ruhig hier zurück. Deswegen kann ich Leute nicht... Hä, was für... Du könntest doch hinterherlaufen. Er rennt ja nicht vor dir weg. Ich verstehe eure Probleme nicht. Kann ich jetzt bitte da einfach hin? Schön. Junge, der friert auch überhaupt nicht. Der Calvin hat mir fast die Ohren vom Kopf gefroren. Und wozu? Alles nur, um mitten in nirgendwo zu gelangen. Prima. Dieser ehrwürdige Herr ist Aktilas Wächter und mein Meister. Zeig gefälligst etwas Respekt. Wohlan, erlaubt mir mich vorzustellen. Mein Name ist Ren. Ich diene dem Diamant-Clan als Wächter. Du gehörst zur Galaktik-Expedition. Da musst du mal Floschka sein. Wir sind schon so berühmt, dass selbst so ein komischer Typ, der oben ohne in der Eiseskälte rumläuft, uns kennt. Lass mich dir gleich eine Frage stellen. Weshalb möchtest du Aktilas besänftigen? Es ist meine Mission. Ich mach das doch nicht, weil ich es will, sondern weil ich es tun soll. Was genau ist denn das Problem an seiner Rage? Weiß ich auch nicht, keine Ahnung. Das stört mich ein bisschen. Was würdest du tun, wenn das hier nicht deine Mission wäre? Was sagt dir dein Herz? Weiß ich auch nicht. Ich würde einfach gar nichts tun. Nun hör mir gut zu. Actilas, unser König des Schneefels, macht weder Menschen noch Pokémon Ärger. Meisterin, so beruhigt euch. Ihr habt recht, noch hat Actilas niemand Umstände, doch es ist nicht auch unsere Pflicht, Angst davor, Pokémon unter Kontrolle zu bringen. Doch, doch, das ist schon. In diesem Fall müssen wir diesen Jungen aber zuerst auf Herz und Nieren prüfen.
Nun gut, der Worte. Zücke deine, wie nennt ihr sie doch gleich? Ach ja, Porbälle. Ja, okay, ja. Wir kennen uns zwar seit 2 Minuten, aber ja. Okay, er wird halt Eispormann haben. Wir haben Arcania so. Wie gewohnt. Wafflanze-Effekt. Oh, natürlich möchte ich noch irgendjemand anderes ein. Okay, Kampf ist aber effektiv. Wie gewohnt. Gehört dieses Pokémon auch zu ihm oder ist es ein wildes Pokémon? Das ist meine Frage. Weil, wenn es ihm gehört, dann dürfte es ja nicht direkt hintereinander angreifen. Und wenn es ein wildes ist, dann könnten wir es doch theoretisch... Wer hat der laut eingefrontet? Ah, ne. Okay, du kannst dich noch bewegen. Wenn es ein wildes ist... Okay, nein. Dann hätten wir es eigentlich fangen können, aber naja. Hier, wir sind eh so hoch überlevelt, das sollte einfach gehen. Wie gewohnt. Drachenkill spielt Fortnite bis zum Tod. Wow, yeah. Mhm. Gut gekämpft, damit wäre dann das Eis zwischen uns gebrochen. Ah, wie lustig. Haha, Eis zwischen uns. Ja, lustig, ja. Dieser Junge hier ist in Ordnung. Ich danke euch, Meister. Es gibt Leute, die aufgrund seiner rätselhaften Erscheinung Zweifel an Maflaschka haben, aber doch, ich vertraue ihm absolut. Wenn du Actilas unbedingt ist Actilas von diesen Eis-Ding, dieser Eisklumpen, eine neue Entwicklung? So von Arctip, Arktis oder wie auch immer, da eine neue letzte Entwicklung. Um an Perma-Eis zu gelangen, musst du fliegen können. Dafür brauchst du Washak-Wheel. Lange Rede, kurzer Sinn, geh und such ein Mädchen namens Sabi. Der Sinn ist mir etwas zu kurz. Ein Rätsel zu sprechen ist alles andere als Sache erklären. Aber sei es drum. Actilas ist ganz versessen auf Perma-Eis. Das sich auf dem Frostland stehende Eisblöcke finden lässt. Und hier kommt der Diamant-Clan ins Spiel. Weil nicht einmal Sneeboss das Eis zu erklimmen mag, muss man das Ziel aus der Luft mit Washak-Wheel ansteuern, so der Plan. Meister Ren ist allerdings mal fast gelungen, eine Eisblock hinaufzuklettern. Es hat nur 2 Meter gefehlt. In Muskelmasse steckt eben wahre Klasse. Naja, Sabi schwebt jedenfalls in vielerlei Hinsicht ständig in den Wolken. Du wirst sehen, was ich meine. Du kannst dich ja mal zum Bizarre-Tempel aufmachen, dann wirst du schon irgendwo begegnen. Wow, was eine Hilfe. Sabi. Oh, okay, das war einfach. Hab's gefunden. Warum sind das eigentlich immer meistens Kleinkinder? Meine hellseherischen Fähigkeiten haben mir verraten, was Zusammenfangen spielen würden. Schaffst du es bis zu mir? Natürlich. Was macht sie denn da oben? Ja, ja, lasst mich doch einfach weitermachen. Gut, kümmerst du dich um das Mädchen, so kann ich mich wieder um meine Muskeln... Alter, das machst du nur, weil dir kalt ist. Sei ehrlich. Du machst nur Sportübungen, damit sie nicht so kalt ist. Aber okay. Also uns wurde gesagt, dass das hier nicht funktioniert. Ja, okay, stimmt. Oh. Ernsthaft jetzt? Okay, das ist... Ich dachte, das wird jetzt so richtig schwierig. Wenn sie sich jetzt wundert, wie wir es geschafft haben. Okay, ich hätte mich wohl zuallererst vorstellen sollen. Mein Name ist Sabi. Schön, dich kennenzulernen. Freut mich. Ja, ist schön, dich zu sehen. Ja, ich will deinen Pokémon klauen. Ist das okay? Ich habe schon von dir gehört, du bist richtig stark, nicht wahr? Du bist bestimmt ein gutes Ich weiß schon, was dich zu mir führt. Ja. Du hast wahrscheinlich jetzt Hilfe, um Arktis besänftigen zu können. Stimmt? Darf ich klauen? Ja. Also, ich habe nichts dagegen. Aber nur, wenn du mich fangen kannst. Oh, Alter. Jetzt soll ich dich doch fangen. Dann hätte ich dich auch gleich... Oh ne, muss ich dich jetzt mit irgendwas abwerfen oder so, damit ich dich aus der Luft bekomme. Oder mit einer Sniper oder wie. Ich habe ein schlechtes Aim.
Hol Sabi ein. Ja, wo ist sie? Sehen wir das auf der Map? Nein. Cool. Darf ich jetzt die komplette Welt absuchen, oder wie? Cool. Ja. So, ja, von dem Ding meinte ich die Weiterentwicklung. Arctip. Vielleicht eine neue letzte Entwicklung. Steht hinten irgendwas? Der schlummernde König des Schnees. Hol Sabi. Ach so, okay, dann wird's doch gezeigt. Okay. Okay. Wo liegt denn das? Da hinten. Achso, das wird, oh, okay, da war eine Markierung. Okay. Dann ein kurzer Cut. Okay, dann sind wir auch schon gleich oben. Okay, dann können wir wahrscheinlich direkt hier runterfliegen, oder? Hi, da bin ich. Wie geht's? Hallöchen. Ja, hi. Wie geht's? Du kommst ja trotz der Kälte gut zurecht. So hast du mich nun gefangen. Oder habe ich vielleicht sogar extra auf dich gewartet? Tja, wer weiß. Naja, du hast ja hier gewartet, damit ich dich fangen kann. Für das wäre dann eher Verstecken spielen. Aber ich werde, du bist markiert, heißt das war eigentlich total dumm. Kann ich wohl wirklich hell sehen? Nein. Keine Ahnung. Ich denke nicht. Naja, woher sollst du das auch wissen? Also dann, das Spiel endet erst beim Bizarre-Tempel. Fang mich doch. Alter. Jetzt lockst du mich hier 80 Kilometer weit. Und dann muss ich doch woanders hin, oder wie? Machst mir wohl Spaß, mit dir zu spielen, oder finde ich stinklangweilig, na. Alter, jetzt darf ich dir noch weiter hinterherlaufen. Ah, okay, dann einfach wieder ein kurzer Cut. Und da sind wir auch schon. So, hallo mal wieder. Ja, hi. Willst du jetzt nochmal wegrennen oder kann ich dein Pokémon klauen? Das heißt ja, man sieht sich, wenn man nicht allein unterwegs ist. Man ist... Was? Jedenfalls ist das hier der Blizzard-Tempel. Ich habe schon dafür gesorgt, dass du rein darfst. Du musst mir nur noch ein bisschen hinterherjagen. Macht es mir wohl Spaß, mit dir zu spielen, oder finde ich den Boah, das hattest du schon gesagt, du wiederholst dich. Also darf ich dir jetzt noch weiter hinterher? Ah, ne, okay, der sagt erst noch was. Sabi hat mir Bescheid gegeben. Wenn sie sagt, dass du in den Tempel betreten darfst, dann habe ich keine Einwände. Aber du musst Rätsel lösen, um dort voranzukommen. Um diese Rätsel zu entschlüsseln, soll man wohl dem Blick der Steinstatue folgen. Wenn ich mich recht erinnere, habe ich die Statue auch irgendwelche Musterungen auf der Brust. Toll, ein Rätselspiel oder wie? Ich bin schlecht darin. Aber naja, mal gucken. Mal gucken. Ah, sowas mit Regi. Okay, hier wird dann Regi Eis sein. Auf der Brust der Statue ist ein schwaches Muster zu erkennen, das an Stein erinnert. Okay. Muss ich das Muster hier finden? Oder muss ich einfach alles einmal drücken? Eiskristall. Weil das ist ein Eiskristall. Hä? Oh, hier sind ja auch noch viele Pokémon. Status schwaches Muster, einer Eiskristall. Auch so. Ja, nervt man nicht. So, warte. Ah, hier steht was. Ne, ist auch wieder mit legendären Power. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Aber dahin ging's weiter. Oder sollen wir hier gar keine Rätsel machen und einfach durchlaufen? Warte, ne, hier irgendwas. Ja, ach so, wir müssen okay, wir müssen hier gar nichts machen. Ich glaube, wir können auch noch nichts machen. Oder wie? Keine Ahnung. Okay, jetzt ist hier so ein Ding. In der Vorder sind 3 Tafeln an verschiedene Muster eingeleitet. Außerdem, wo die Statue hinschauen. Welche Tafel möchtest du zuerst drücken? Was? Eis. Stahl. Stein. Okay, warte. Das hier war okay, Eis kommt als letztes. Dann Stahl, okay. Okay. Eis, Stahl sind die letzten. Heißt, zuerst Stein.
Stein, Stahl, Eis. Ja, ich bin schlau. Ich bin einfach zu gut dafür. Ich bin einfach zu schlau. Frage, die Person muss hier ja selber durchlaufen. Dann heißt, sie hat die Türen extra wieder verschlossen, oder wie? Okay. Oh, da ist so ein Licht. Da ist so ein Licht. Schön. 17 Stück. Ah, ja. Okay, jetzt bin ich überfordert, weil hier gibt es mehrere Statuen, aber ich glaube, ich verstehe, weil die Statuen müssen, glaube ich, immer die nächste Statue angucken. Heißt, zuerst die hier. Die hier zeigt Eis. Also Eis. War das da für Stahl? Keine Ahnung. Eis, Stahl. Oder war das hier Stahl? Eis, Stahl, Stein. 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 Stahl. Eis, Stein, Stahl, Stahl. Also das kann sich doch kein Mensch merken. Okay, ich habe mir das Ganze jetzt mal aufgeschrieben, weil ich mir das echt nicht merken konnte. So. Okay. Also zuerst Eis. Dann Stahl. Dann Stein. Dann Stahl. Dann Eis. Wenn das falsch ist, dann habe ich Stahl und Stein die Symbole vertauscht. Okay, dann habe ich Stahl und Stein vertauscht. Nochmal. Eis. Stein. Stahl. Stein. Eis. Okay, dann muss ich mir merken, dieses komische 5-Eck-Ding ist Stahl. Alter, ist das kompliziert. Aber okay. Okay, nochmal das Ganze. Wenn nicht, dann habe ich mich hier wieder, dann habe ich wieder die Symbole verwechselt. Also Stahl, Eis, Stein, Eis, Stahl, Stein. Okay, dann habe ich jetzt richtig. Ich bin einfach zu schlau dafür. Kommen jetzt noch eins, es waren jetzt 3 Stücke, 3 reichen, okay? Begib dich zur obersten Etage des Tempels. Ja, okay, dann sind wir mit Rätsel fertig. Trasse, Galagladi, interessant. Muss man sich merken, Galagladi spawnt hier, dann muss ich kein Trassler zu Kylia zu Galagladi. Interessant. Und Kylia, hi. Lass du mich in Ruhe, ich lass dich in Ruhe. Und da sind wir auch. So. Du hast mich eingeholt, dann ist das Spiel fast vorbei. Oh, was für fast erst. Dich und was wir hören, da wo ich denn, was? Nichts ist ungewiss, mit Wasserwille zu fliegen ist nicht leicht. Wenn du also mit ihm durch die Luft fliegst, dann musst du erst zeigen, was du so drauf hast. Traust du dich? Ja. Was willst du von mir? Ach so, wir sollen kämpfen. Ich hab da auch was gerade mit Riha Magbrand. Hat sie ernsthaft gar keine Eis-Pokémon? Schon schwache Leistung. Ich habe extra meinen Feuer-Pokémon nach vorn gepackt. Ach so, gleich. Ach so, fairer Kampf. Fairer Kampf. Ja, fairer Kampf. 3 auf einmal. Ich merk schon, aber ich werde dich trotzdem auseinandernehmen, du dumme, kleine, hässliche Unmenschlerin. Ich darf auch nur mit einem Gläser, warum? Ja, fairer Kampf. Fairer Kampf, was mache ich gegen dich? Mein Wasser-Pokémon ist gegen 2 effektiv, aber das Elektro-Ding könnte mich auseinandernehmen. Okay, dann mache ich
So, Pumpe gegen das Ding, danach Marktbrand und das Elektroding. Hoffen wir mal, dass es mich nicht tötet. Vielleicht hätte ich auch erst das Elektroding töten sollen, damit ich dann nur noch die beiden habe, aber egal. Okay, das Ding macht nur mir eine Paralyse geben. Junge, Feuer gegen Wasserpumpen. Du bist auch nicht gerade der Schlauste, aber naja, okay. Ach ja, die dürfen jetzt 1000-mal angreifen. Darf ich mal angreifen? Ironisch, dass ein Wasser-Pokémon brennt. Aber okay. Akzeptabel. Dafür nehme ich dich auseinander. Gesehen, ich hab auseinandergenommen. Haben du gesehen, ich hab kaputt gemacht. Jetzt nur noch das. Jetzt haben du mich kaputt gemacht, aber ich werde dich vernichten. Habe ich irgendwas effektiv? Nö, dann muss wohl der krasseste Drachen essen Keks rein. So. Dann werde ich dich auseinandernehmen. Haben du gesehen, ich habe dich umgebracht. So. Von die Gegner haben auch immer nur 30er und 40er Pokémon. Bisher. Finde ich auch noch gut. Das Spiel und der Kampf sind vorbei. Du hast beides gewonnen. Aber Waschel scheint noch mehr über dich wissen zu wollen. Lass uns aufs Dach gehen. Alter. Okay. So, aufs Dach. Sieht ja schon schön aus alles, ja. Kann man da runterfallen? Sterbe ich, wenn ich hier... Ja. Okay, man kann da runterfallen. Und dann müssen wir jetzt den ganzen Weg wieder langlaufen. Ja, zieht mir doch noch mehr Bären ab. Ja, natürlich muss ich den ganzen Weg nochmal laufen. Hat keiner gesehen, okay, das schneide ich raus. So, nachdem wir den ganzen Weg nochmal gelaufen, also ich meine, ich bin ja nie also Leute sagen, ich sei hier angeblich vom Dach gefallen, also dreiste Lüge auf jeden Fall, dreiste Lüge. Wie wär's, wenn du mir selbst auf die Probe stellst? Ah ja, was soll ich tun? Ach so, ich soll gegen es kämpfen und es töten. Wenn ich es töte, kann ich aber nicht mehr drauf fliegen. Aber okay. Jetzt habe ich wieder das falsche Pokémon. Nice. Habe ich denn was sehr Effektives? Ja, ich habe den Drachenkeks. Der krasseste Mensch, den es überhaupt gibt. Wow. So, der ist der krasseste, der hält nämlich richtig viel aus. Und nimmt alles auseinander. Wie ein Profi. Hat verloren, das geht doch nicht. Schon so spät, geht dann heim. Ach, jetzt will die abhauen, die will mir ihr Pokémon nicht geben. War doch nur Spaß. Ja, sagen wir alle. Komm, Flöte spielen. Ich kenne die Melodie. Kenne ich schon. Dass die Pokémon überhaupt immer wissen, welchen Sound ich mache. So vom realistischen her. Würde ich ja wirklich die Flöte rufen und die würden immer herlaufen, fliegen, schwimmen, was auch immer. Woher die immer wissen, dass sie gemeint sind, weil es ja immer derselbe Sound ist. Aber naja. Ja, cool. Kann ich jetzt endlich, ja? Wie spät? Ich kann es nicht sehen, weil ist alles weiß. Und die Zahl ist auch weiß. Ich kann nicht sehen, wie lange wir aufnehmen. 24. Wenn der Kampf nicht lange dauert, können wir den sogar noch machen. Oder zumindest einmal versuchen, wenn wir sterben, dann halt nicht. Kein Problem, wir wird sicher Spaß dabei haben. Ja, Fliegen macht Spaß. Da freut sich schön an, bla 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 bla. Okay, dann stürzen wir uns gleich nochmal runter. Ich frage mich, ob das den Königin in Rage versetzen. Ist der Evel vielleicht wütend oder will es damit prüfen? Wenn es eine Art Prüfung ist, besteht kein Grund mehr, den Riss offen zu halten, sobald Arktis der letzte König besänftigt ist, oder?
Allerdings ist es schon seltsam, dass du, meine Stimme stirbt, dass du von der Galaktik-Person bist, der die Prüfung absolviert. Dabei leben wir doch viel länger. Warum du jetzt schon einmal so schlau, sonst denkst du doch nicht so gern. Halt den Schnabel, du bist richtig dumm, Alter. Okay, dann fragst du dich Auslöser dafür, wenn du nicht bist, dann sein auch geworden ist. Ist das, was dir da erzählt, interessant oder ist es stinklangweilig? Keine Ahnung. Jedenfalls kannst du jetzt mit Wasserfällen durch. Ja, dann lass mich doch jetzt mal. Hört doch mal auf zu reden mit mir. Aber vergiss nicht das Perma-Eis. Ach ja, da war ja was. Jetzt soll ich ja nochmal einkaufen gehen. Ich weiß, wie man fliegt. Nein, weiß ich eigentlich nicht. Da oben drauf. Probieren wir doch gleich mal, wie gut du damit bist. Ja, ich bin doch richtig gut. Ich weiß die Steuerung auch auswendig. Drücke den A-Knopf. Warte. Bist du gerade im freien Fall, kannst du den A-Knopf. Ah, okay. Okay, muss einfach nur fallen und dann ist eigentlich einfach. Okay, wie ist die Steuerung? Okay. So, runter ist hoch, runter ist runter, okay. Es gibt ja auch das öfter mal, dass du so. Wie kann ich tiefer fliegen? Ah, okay. Ne, so beschleunige ich. Wie fliege ich tiefer? Oder kann ich dann einfach. Ah. Ist das wirklich der Weg, dass man das so machen muss? Um schneller zu landen? Ah ne, Sinkflug. Oh, ich bin jetzt nicht gerade der Schlauste. Nicht, dass wir jetzt gleich dran vorbeifliegen, darauf habe ich gar keinen Bock. Okay. Landen. Lande! Nein, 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 nein. Ich bin einfach Depp. Nein. Junge, was willst du mich umbringen oder wie? Schleust mich nochmal 20 Meter in die Luft. Untersuchen. Soll ich jetzt diesen fetten Eisklotz wegtragen oder wie? Dann scheint. Oder ist das Pokémon? Nein. Stück Perma. Ja, okay, ich wollte schon sagen. Könnte ja sein, dass wirklich dieser Eisklotz ist. Ja, okay, das sieht doch ganz schön danach aus. Wache, Alter. Ist das dein Ernst? Du kletterst hier einfach hoch. Bist auch hier? Ja. Mhm. Ja, den Kampf schaffen wir aber nicht mehr. Zeitlich. All diese Animation, wie wir es übergeben haben. Ich mache mir noch immer einige Gedanken, aber ich werde alles für deinen Kampf gegen Aktilas vorbereiten. Wir kommen vom Eis zum Eisdings da. Ja, aber das machen wir erst im nächsten Part. Aber ich versuche bloß nicht, das nachzumachen, was ich gleich tue. Sprünge von solch einer Höhle sind nur für Leute mit steilen Muskeln. Ja, ich weiß. Ich habe Erfahrung, worunter zu fallen, besonders wenn es ein Tempel ist. Wie sie es extra nicht gezeigt haben. Ja, auf jeden Fall, dann würde ich sagen, war's da. Nein. Hallo, Hilfe, nein. Holt mich hier raus. Ich bin kein Star, aber holt. Nein, hallo, nein. Okay, chill mal. Du bringst mich hier noch um. Ich werde safe nochmal irgendwann durch das Flugding an Fallschaden sterben. Ja, auf jeden Fall würde ich sagen, war's das mit dem Video. Und im nächsten Kampf, genau. Im nächsten Part machen wir den nächsten und letzten Königskampf. Und dann würde ich sagen, ciao.